Dankbarkeit Dankbarkeit ist Freude mit einer Richtung. Dankbarkeit ist die helle Lichtung in einem dunklen Wald. Dankbarkeit ist das Mittel gegen Neid, weil sie sich an dem erfreut, was ich besitze. Dankbarkeit vertreibt mein Gierigsein, weil ich die ganze Fülle sehe, die du mir schenkst. Dankbarkeit heißt, dass ich nicht hasse, weil ich erfasse, was du mir gibst, dass du mich liebst, auch wenn ich es gerade nicht selber kann. Dankbarkeit erkennt die Zeit, sieht die neue Möglichkeit, die offene Tür, die zweite Chance. Dankbarkeit erkennt das Kleine, von dem ich eigentlich doch meine, dass es nicht weiter wichtig sei und macht, dass ich mich daran erfreue. Dankbarkeit sieht den Moment, der eigentlich so schnell verrennt und holt den Augenblick zurück und speichert ihn im Ordner Glück ganz tief im Innern meiner Seele. Dankbarkeit stellt alles auf den Kopf. Das Loch im Auspuff ist eigentlich doof, aber ich nehme wahr, da steht ein Auto im Hof. Die Musik im Radio ist wirklich nicht schön, aber ich kann sie hören und das Radio sehen. Im Wartezimmer ist volle Besetzung, aber ich kann zum Arzt gehen mit meiner kleinen Verletzung. Mein Muskelkater schränkt mich ein, aber gestern konnte ich fleißig sein. Ich habe mehr Dinge, als ich brauche. Ich habe mehr T-Shirts, als ich je tragen kann. Ich kenne so viele Leute bei Facebook und manchmal kommen nette Nachrichten an. Ich gehe niemals hungrig schlafen und im Kühlschrank ist immer mehr, als das Licht Dankbarkeit heißt. Ich übersehe das nicht. Ich kann immer Hoffnung haben, habe eine Antwort auf einige wichtige Fragen, Ich kann andere glücklich machen und habe viel Grund, über Dinge zu lachen. Ich sehe die Schönheit und Pracht der Natur. Es sind Geschenke von dir, für mich. Sie sind da, rund um die Uhr. Ich bin dankbar.